Gestern war dies das Symbol wahrer Macht. Doch heute bedeutet es nichts als Zerstörung. Und all jene, die uns einst beschützen, sind inzwischen überwältigt. Aber das, das war gestern. Bevor wir beschlossen, unsere Spielplätze zu unseren Schlachtfeldern zu machen. Und diese Stadt, in der wir gestern glücklich lebten, ist nun der Ort, an dem wir um unser Überleben kämpfen. Denn gestern waren wir gewöhnliche Bürger. Doch heute sind wir der DIVISION. DIVISION Wir kommen auf 10 1 2 2 3 4 4 5 7 8 7 8 9 9 10 10 ã 40